So, der Nachläufer ist leider abgerissen. Ich würde aber gern vor dem Wochenende noch Gruppenbahn fahren. In der Werkstatt ist keiner mehr da. Und jetzt habe ich mir gedacht, ich versuche das da notdürftig anzuschweißen. Der Senior hat mir da schon was vorbereitet. Ja, ich versuche jetzt mal zum allerersten Mal selber zu schweißen. Schauen wir mal, ob das was wird. So, fürs Schweißen habe ich mir doch ein bisschen mehr angezogen jetzt. Einen richtigen Schweißhelm, die Handschuhe. So. Dass das gut funktioniert hat, das Schweißen, dass ich das halbwegs so gemacht habe, dass ich jetzt fahren kann. Ja, also übers Wochenende soll es halten, weil jetzt möchte ich endlich mal Gruppenbahn fahren. So, schauen wir mal, so ungefähr die Mitte erwischen. So, das passt da jetzt schon ungefähr. Perfekt. Also, dann geht losgehen. Das dürften ziemlich harte Schollen sein. Schauen wir mal. Langsamer werden. Vorher nicht mehr fahren können, aber ich bin immer ein bisschen vorsichtig wegen die Spaziergänger da, weil man weiß ja nicht. Die Anlage doch ein Grad kälter ein. Ja, jetzt komme ich schon ins Schwitzen.
für heute ist genug, weil ich muss jetzt noch schnell einem Nachbarn einen Anhänger bringen, weil der will auch noch dreschen heute. Ja, morgen geht's weiter. Ich hoffe trotzdem, das Video hat euch gefallen. Ich freue mich wie immer über ganz viele Likes und Kommentare. Und ja, wer meinen Kanal abonniert, bleibt immer am Laufenden. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Hinten muss ich noch schnell das Stroh runterputzen, weil es haben sich ein paar von euch schon beschwert bei einem meiner letzten Videos.